Wir wollen die, wir wollen die, wir wollen die, wir wollen die, wir wollen Dankeschön, dankeschön, es geht runter, wir wollen lanchein Herzlich willkommen, meine Damen und Herren, bei einer neuen Ausgabe der Hitsgiganten bei Sat.1 Heute dreht sich bei uns alles um die schönsten Fangesänge aus der Fankurve Damit bei Ihnen zu Hause auch mal so richtig Stadionstimmung aufkommt Brauchen Sie folgendes, passen Sie auf, ich hab mir das hier aufgeschrieben Drei Bier aus Plastikbechern Zwei kippen Sie auf Ex, ist ja klar Und eins direkt in den Nacken. So, also, fangen wir an mit der Nummer 30. Hier ist der Chor der Eddy Glieder Gesamtschule Gelsenkirchenhorst mit dem Titel Ein Leben lang dieselbe Unterhose an. Begleitet vom Solo-Mezo-Sopran Kevin Gorani. Bitteschön.